Ich weiß, was ich sage, Vicky ist ein Schreckling und Feige. Der Junge weiß sich schon zu helfen, er ist eben blitzgescheit. Ich will auch mal ein großer Wikinger werden und da muss man früh anfangen. Ein richtiger Helm für mich, dein Vater. Du meinst doch hoffentlich nicht den schrecklichen Sven. Genau den. Hey, ich hab's! Hey, hey, Vicky, hey, Vicky, hey, du bist ein kleiner Mensch. Er nimmt uns nach und hat ihn dann, den Trick, der ihm gefällt. Na, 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 Vicky. An dir, Bruder! Es verschließt mich, mein Sohn. Ab jetzt kommst du immer mit auf Wikinger-Fahrt. Nicht wahr? Vicky!